Zu einer knackfrischen Ausgabe Bayrisch. Stimmt. Für eis. Diesmal fein, knackfrisch. Mach halt einmal ein Chinesisch für eis. Habedere, servus, hallo und herzlich willkommen zu einer knackfrischen Ausgabe Bayrisch für Anfänger. Was lachst jetzt du schon wieder? Dein Gesicht, das ist einfach. Du hast deins noch nicht gesehen. Heit. Charmant wie immer. Heit mache, charmant wie immer, mache mer heit ein Video, das mer schon lang vorgehabt haben. Und zwar bayerische Anmachsprüche. Wir haben in letzter Zeit über Snapchat und Instagram einmal ein paar von euch eingeholt und die haben wir jetzt in einem schönen Video zusammengefasst. Schaut euch das mal an, dann seid's gescheiter. Hey, heißt du vielleicht mit Nachname Krombacher? Weil du bist die Perle der Natur. Leck, dei Augen dann zu meiner Bettwäsch passen. Hey, ich find mein Schlafzimmer nimmer. Kannst du vielleicht deins zeigen? Hey, kann ich dei Nummer haben, weil wenn ich die da hinten frag, dann brauch ich die dei nimmer. Hey, glaubst du an Liebe auf den ersten Blick? Oder soll ich nur mal vorbeigehen? Also du, wenn's du Kartoffel warst, dann warst du Süßkartoffel. Ist dein Papa vielleicht ein Konditor? Ich hab gar nicht gewusst, dass man aus zwei Eiern so was Schönes machen kann. Hey du, ich war vom TÜV. Kann ich mal dei Hupen testen? Magst du vielleicht mit in meinen Kochstuhl? Weil so Rindviech wie du, das fahlt mir noch. Last but not least, die Nummer 1 der bayerischen Anmachsprüche. Gefühlte 100 Milliarden Mal haben mer's gekriegt. Darf ich heit Nacht bei dir schlafen? Ich hab in mein Bett eingeschissen. Kommt gewiss super an. Ja, jetzt haben wir noch ein paar Sachen, wenn's ihr einen sehr schlechten Anmachspruch vorgesetzt kriegt, du lachst schon wieder, und ihr sagt, das geht mir überhaupt nicht ein, dann könnt ihr natürlich auch kontern. Und wir haben ein paar so Sachen gekriegt, die da als Konter passen dann. Die waren zum Beispiel: Was machst denn du sonst noch, außer einen schlechten Eindruck? Also Zahnbelag hast du da auch nichts drauf, oder? Ey, jetzt ohne Witz, sag einmal, hast du dir eigentlich das Nummerntafel gemerkt von dem LKW, der dir übers Gesicht gefahren ist? Ist dein Vater eigentlich Maurer oder wieso hast du so viel Spachtelmasse im Gesicht? So, das waren die bayerischen Anmachsprüche inklusive Konter, falls einmal nicht so gut läuft. Wie bei dir. Ich muss es nicht aussuchen. Für die, die was, es haben ja schon ein paar Leute mal über Snapchat und so gefragt, nein, das ist nicht meine Freundin. Nein. Nein, wirklich nicht. Gott sei Dank. Das haltet ihr nicht aus. Das haltet ich nicht aus. Das ist quasi eine Angestellte in Sachen Video. Ich bin gezwungen. Gezwungen. Alle anderen sagen immer, ich bin gezwungen. Ich hab gewiss 100 Leute, die freiwillig mitmachen dann. Aber ich brauche ja einen mit Zahnbelag, welcher. Ja, genau. Reis ist natürlich auch wieder in der Nähe. Alle, bin schon da, Deri. Die hat man jetzt zwar überhaupt nicht gesehen, aber so. Deri. Ja, und wir sehen uns beim nächsten Mal, wenn's wieder heißt Bayerisch für Anfänger. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Schaut vorbei auf Snapchat, schaut vorbei auf Instagram. Wir haben auf Instagram fast 1000 Follower und auf Snapchat letztes Mal zum ersten Mal 1000 Aufrufe auf Story gehabt. Sehr geil, machen wir weiter so. Ja, es war die Story, was du mit drin warst. Dann sehen wir uns beim nächsten Mal, wenn's wieder heißt Bayerisch für Anfänger. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Dir wird's nicht so gefallen haben, wo? Naja. Naja. Das mit dem Lautreden kannst du immer noch nicht. Und ich bin geschädigt. Ja, von gestern Abend. Ja. Also, bis zum nächsten Mal. Habedere und seid's freundlich. Sagen wir. Mi, mi, mi. Der Reis. Der Reis. Frale. Und der Bavaria Vlogger. Habedere. Servus.